Hallo ihr Lieben, heute stelle ich euch einen Klassiker vom Balkan vor, und zwar Frittole. Sie sind ein bisschen wie Quarkbällchen, aber ohne Quark und noch ein Tick luftiger. An Zutaten brauchen wir Mehl, griechisches oder auch stichfestes Joghurt. Hier habe ich Speisestärke, alternativ verwendet ihr einfach Mehl. Außerdem Eier, Zucker, Salz, Backpulver und etwas Vanille. Zunächst gebt ihr die Eier, den Zucker, das Vanillepulver und die Prise Salz in eine Schüssel und rührt die Zutaten kurz cremig. Fügt das Joghurt hinzu. Und vermischt die trockenen Zutaten, also Mehl, Speisestärke und Backpulver. Gebt die trockenen Zutaten zu den feuchten dazu und zwar in mehreren Touren. Ich verwende zu Beginn den Schneebesen und wenn ich sehe, dass es mit dem Schneebesen nicht mehr weitergeht, dann kommt der Mixer zum Einsatz mit den Knetaufsätzen. Das Resultat ist ein Teig, der so aussieht, er ist weder fest noch flüssig. Die Bällchen könnt ihr auf verschiedene Arten formen, zum Beispiel füllt ihr den Teig in einen Spritzbeutel um, wie das Ganze funktioniert zeige ich euch gleich, oder ihr macht es mit Löffeln und dafür füllt ihr ihn in eine Schüssel um. Den Teig unbedingt mit einer Schicht Frischhaltefolie abdecken, damit sich an der Oberfläche keine Kruste bildet. Formen könnt ihr die Bällchen mit so einem Makronator, mit einem Kaffeemesslöffel oder einfach mit 2 kleinen Teelöffeln. Oder ihr verwendet den Spritzbeutel, eine Schere oder ein Messer. Im nächsten Schritt erhitzt ihr das Öl. Ich verwende hier ungefähr 1,5 Liter Sonnenblumenöl und erhitze dieses zunächst auf höchster Stufe. Danach reduziere ich die Hitze, bei mir ist das Stufe 5 bis 6 von 9, damit ich in etwa auf 170 Grad Celsius komme. Ihr könnt natürlich auch eure Fritteuse verwenden, das ist die einfachste und sicherste Methode. Heiß genug ist das Fett, wenn ihr einen Zahnstocher oder Schaschlikspieß hineintunkt und es bilden sich rundherum kleine Bläschen. Zum Formen tunkt ihr die Löffel einfach kurz in das heiße Fett, entnehmt ein bisschen von der Masse und lasst diese ins Fett gleiten. Je nach Größe der Bällchen dauert es ungefähr 5 bis 8 Minuten, bis sie fertig sind. Und ihr seht, die Bällchen drehen sich in der Regel von alleine, behaltet sie aber trotzdem ein bisschen im Auge. Nach dem Ausbacken lasst ihr sie gut abtropfen und legt sie in eine Schüssel oder auf einen Teller mit etwas Küchenrolle. Eine Alternative ist der Spritzbeutel und den verwende ich persönlich am liebsten, weil man damit einfach schön sauber und ordentlich arbeiten kann und weil man damit schöne kleine Bällchen produziert. Also die sind ein bisschen kleiner als jene, die ich mit den Löffeln forme, aber ich finde die auch einfach süß und meine Kinder lieben sie. Kleiner Sauberkeitstipp am Rande, legt den Spritzbeutel, wenn ihr ihn gerade nicht benötigt, mit der Schnittseite nach oben in eine Schüssel, denn so wird nicht gekleckert und ihr habt weniger zum Putzen. Statt der befetteten Schere könnt ihr auch ein befettetes Messer verwenden, ist jetzt auch pups egal, Hauptsache die Bällchen schmecken am Ende und das kann ich euch jetzt schon sagen, das wird der Fall sein. Lasst sie auskühlen, bis sie nur noch lauwarm sind und bestreut sie mit Puderzucker. Alternativ könnt ihr sie auch in einer Zucker-Zimt-Mischung wenden, aber ich persönlich favorisiere diese Variante. Wenn man sie drückt, dann platzen sie ganz leicht auf, außen, weil sie schön knusprig sind und innen sind sie echt wie Watte, also richtig schön weich und saftig.
Die Bällchen sind ungefähr 1 bis 2 Tage lang frisch, das heißt, wenn ihr sie zum Beispiel in der Früh zubereitet, sind sie am Abend immer noch weich und saftig. Und wenn ihr das nächste Mal darüber nachdenkt, was ihr für so einen Kindergeburtstag oder Fasching zubereiten sollt, dann könnt ihr mit diesen Bällchen wirklich nichts falsch machen. Also die Kinder lieben sie, egal für welche Gelegenheit und für wen ich sie zubereite. Das geschriebene Rezept samt PDF zum Ausdrucken findet ihr wie immer auf meinem Blog und einen Link dazu gibt es in der Infobox und in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos und mein Service gefallen, dann könnt ihr mich natürlich unterstützen, zum Beispiel über den PayPal-Link in der Infobox mit einem kleinen Trinkgeld oder ihr bestellt in meinem Shop für euch oder eure Liebsten eine Küchenschürze. Meine Küchenschürzen werden in Bosnien handgefertigt und sind echte Unikate, also schaut mal vorbei und vielen Dank fürs Zusehen.